Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Total Genial. Das ist die Ausgabe Nummer 5. Auch heute haben wir wieder ganz, ganz coole Gäste am Start. Ich möchte gerne mal, das noch gerne mal vorstellen, heute fangen wir an mit Rilo. Hallo zusammen, ich bin Rilo und mache ein bisschen Unterhaltungsvideos, beziehungsweise ja eigentlich mein Kanal, ihr wisst ja eigentlich, wer ich bin, von dem her gebe ich ihm gerade am CJ Kaufmann weiter. Salut zusammen, ich bin der CJ Kaufmann, ich bin Schauspieler und auch Buchautor und freue mich sehr, dass ich heute da darf, der Bisi und ich schicke den Ball gerade zum Larso. Lerso, aber merci. Nein, salut zusammen, ich bin der Frediert Lerso. Ich bin Teilzeit-YouTuber, wenn man das so kann sagen, und Kühliebhaber. Ja, Purzel, du bist dran. Sorry. Ja, wir fangen mal an. Jetzt hat sich heute zur fünften Ausgabe von Total Genial. Wir fangen jetzt gerade den an mit dem Wild auf Kategorie auszuwochen. Oh, Aber ja. zuerst schauen wir da ist noch an. Zum Thema Flugzeug ist. Das ist ein Joker, wir haben schon mal einen Punkt. Und Frage ist genau, was war speziell bei einem Journalist am Flughafen Frankfurt? Ist das speziell passiert? Bei einem Journalist. Ja. In Frankfurt. Die denkt, dass ich ein Terrorist. Das falsche Ich schwöre bei angekreuzelt. Er hat das falsche angekreuzelt. Nein. Journalist zu Theorist, das ist eine gute Idee. Eben, sag es ja. Das ist nur bei einem Journalist passiert und bei niemand anderem. Ja, also ist jetzt ihr gerade so passiert, also gerade so, ich sag mal, ist ihr gerade so krass passiert. Gerade vor kurzem. Wen genau weiß ich nicht, dass da passiert ist. Ich glaube, schon länger her. Schon viel länger her. Wer geht schon auf Frankfurt? Das wäre die erste Frage gewesen eigentlich. Oh, Gesundheit! Nein. Da wird doch bei Flugverspätungen, weil sie gemacht. Also Flugverspätigkeit, nein. Was? Erst Damian. Immer die Berner, ey. Jetzt geht's ab, ey. Was Nein, ich war kann gar weiter, es ist noch weiter weg. Ohne für Eins dich. gegen eins. Komm auf Bern, G. Komm, ich Unterberg, wie ist das Alter. Problem? Also, let's go, Bra. Aber dann lass du mich auf etwas essen, gell? Ja, ist gut. Let's go. Machen wir. Ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. Du hast geschrieben, Journalistin. Hat es etwas mit dem Geschlecht zu tun? Also das. Aha, die nein, Story. nein. Nein, das kann jedem passieren, theoretisch. Kann Bist das sicher? jedem passieren oder nur Journalisten? Nein, jedem. Sag ich mal. Jedem. Also ich sage, sie hat den Flugmodus am Handy nicht rausgenommen. Nein. Scheiße. Ah, umgekehrt. Sie hat, währenddem sie noch im Flüger gesessen ist, telefoniert, obwohl sie auf internationalem Boden ist und das darf man nicht. Nein. Sicher darfst du das. Ja, an gewissen Orten doch nicht. Wenn du auf Amerika fliegst zum Beispiel, darfst du irgendwie vor der Passkontrolle das Handy nicht einschalten. Jetzt So? mal ernst. Okay, krass. Also haben sie zumindest dazu mal gesagt, als ich das letzte Mal da war. Vielleicht noch ein Tipp bei euch. Nein, Wenn ihr genauer anschaut, es geht nicht dort genau um da und es dran sind. Ich glaube, das ist was anderes. Speziell. Geht um den Flughafen Frankfurt spezifisch und nicht um die Journalistin. Ja, es geht, also, jein. Ich könnte ja theoretisch googlen. Sie hat Ich kann ja einfach theoretisch den Flughafen Frankfurt anrufen. Sie hat wollen zum Berliner Flughafen, aber der ist ja noch nicht fertig gebaut gewesen, oder immer noch nicht, und darum hat sie müssen am Flughafen Frankfurt landen. Nein. Es muss etwas Skurriles sein. Ist sie angekommen am Frankfurter Flughafen oder ist sie auf einem Flug oder auf dem Weg zu einem Flug gewesen? Ich denke, sie ist auf dem Weg, auf dem Flug gewesen. Okay. Sie hat den Vibrator in der Tasche vergessen. Simon, ich weiß es nicht. Sie hat eine Bombe drin, kein Kofferraum, oder was? Nein. Hat es etwas mit den Sicherheitsmaßnahmen zu tun? Nein. Nein, ist okay. Sie ist über die Schweiz geflogen. Nein, es hat nichts mit dem Flug zu tun. Mit was hat es Ah. zu tun? Hat's etwas damit zu tun, dass bei gewissen Flügen geht man über ein Gate im Flüger und bei den anderen geht man ja irgendwie über die Stege, also so mit dem Bus und nachher die Stegen auf. Hat es damit zu tun, dass die Triebwerke zu früh eingeschaltet worden sind? Nein, es hat auch nichts mit dem Flüger zu tun. Oh, das wäre mega witzig gewesen. Also, je nachdem. Auch makaber, je nachdem. Ja, Kopf. Hat es nichts mit dem Flüger selber zu tun, also wirklich Nein. mit dem Flughafen? Ja. Sie ist im falschen Flüger gestiegen. Nein. Ja, also das ist schwer. Also, Ich werde noch einen Tipp weiter, oder wird kann noch mal ein bisschen röteln, weiter als im Flughafen. War vielleicht der normale Mensch eher nicht benutzt. Es quer. Ja, Nein. Also ich habe keins. Gibt es das nur am Flughafen Frankfurt oder auch an einem anderen Flughafen? Nein, ich denke, es überall gegeben. Es sind nirgendwo spezifisch jetzt gesehen, aber gibt es sicher überall. Ein Hund, ein Tier, Nein, ist kein Tier. eine Schlange, irgendwann warte. Ein Wachhund! Ein Wachhund. Nein. Weiss das ich? Drogenspürhund. Nein? Ein Durchleuchtungsgerät. Joint. Nein? Es hat nichts mit was zu tun zum Mitnehmen. Hi. Hat schon eher was mit der Person zu tun, oder was sie gemacht hat. Ist sie in den huren Kofferscanner reingestiegen? Nein. Scheiße, Alter, der, der sie das hure Zeug röntgen. Wie heisst das Zeug? Das Laufband, meinst du? Aber Ha, am Flughafen Frankfurt gibt es doch da die Drehtüren, wo, wenn du durchlaufst, wirst du gescannt, ohne dass du also dass du merkst, dass du gescannt wirst. Hat es mit dem etwas zu tun? Nein. Ich schwöre, ich habe noch nie etwas von dem gehört. Es geht Ich eher, fliege nie mehr. es geht eher ein bisschen darum, auf den Weg zum Flüger. Also ich weiß, dass ich sicher nie auf Frankfurt fliege, das klingt ja schlimm. G-Mann, ich. Ah nein. Ah nein, ich bin mit dem Zug auf Es ist Frankfurt. eigentlich etwas ganz Simples. Ah, sie hat beim Durchscannen ist sie so sehr auseinandergenommen worden, dass sie sich komplett hat müssen ausziehen und nicht alles am Schluss endlich wieder angelegt hat, weil sie es eigentlich hätte wollen. Nein, Hat es mit den Kleidern etwas zu tun in dem Fall? Nein. Dir was zu mit dem Weg, wo du hinlaufst. Also wenn du zum Flüger laufst. Also wenn du vom Flughafen im Flughafen wiederkommst, bis zum Flüger laufst. Ja, sowas. Ist sie mit Ja. der Rollschuhe unterwegs gewesen? Nein. Wir sind die Coco, G. Oh, ja. Geht, kann da überall passieren. In einem Haus. Also Hat wie heißt er? Ah, ich weiß nicht mehr. Was meint der Chat? Hat der BH Faktor AG? Der Gang war keiner. Nein. Wäre eine gute Frage. Den Chat muss man ausschalten, oder? Nur so als Ja. Frage. Können wir machen, ja. Also der Chat hat es noch nicht herausgefunden. Ist in dem Fall schwer gewesen, weil sogar für Bommeli. Also, wirklich, so cool. Was, Ah, hat's die jemand beiden sind da, herausgefunden? so cool. Nein, hat niemand herausgefunden. Also, was ist es? Also könnte das auch als Typ passieren? Ja. Ja, da Gott verdammt. Ich Die hast du mit dem Weg, wenn du richtig Flüger laufst. Es ist Keine Ahnung, etwas- es sind das. Es gibt sind nicht da die Bilder. Huren. Das kann auch theoretisch im normalen Hochhaus passieren, zum Beispiel. Sag jetzt einfach mal. Also ist etwas Peinliches. Nein, ist nichts peinlich. Es sind im Lift bleiben stecken. Gibt es einen Lift im Flughafen? Keine Ahnung. Es gibt einen Lift, da ist sogar sehr heiß in dem Tipp. Nicht stecken geblieben. Da, Weißt du, was skurril gewesen? Mit, sie hat. mit einem Mann. Das ist nicht Nein. skurril, das ist Nein, das sie ist Gute. allein gewesen im Je Lift. nachdem. Also, ja, es war im Lift gewesen. Was kann im Lift passieren? Ist sie aus Versehen an die Hure Notfall. Wie heisst der Scheiß? Der Hure Notfallknopf gekommen. Da piepst. Nein, aber das tönt schon mal näher. Mit dem Notfall ist nicht wieder weg. Sie ist nicht angekommen. Ja, auf die Tür Ist öffnen. der Lift abgestürzt. Er ist nicht abgestürzt. Er ist Er ist geblieben stecken. Er ist stecken geblieben, ja. Ja, Haben wir ja schon Das wäre gesagt. alles. Das muss etwas mega Skurriles sein, oder? Und weil ist denn doch da passiert, dass Lift stecken geblieben ist? Also, was macht man denen? Liebe, Ja, am Liebe. besten aussteigen. Allein. Ja. Keine Ahnung, ich hätte einen Hund dabei gehabt. Nein, es war allein im Lift gewesen. Jetzt sie es verrauchen dort drin, das würde ich machen. Nein. Ich schwöre, würde ich im Lift bleiben stecken, würde einfach mal am Boden hocken und einfach eins verrauchen. G. Ja, aber So es ist, Zeug würde nur mit mir passieren. G. aber es Was ist, nicht machst du, wenn du im Lift stecken bleibst? es ist aber nicht irgendwie eine Ja, den hässliche Notfallknopf Geschichte jetzt, oder? drücken. Sie hat den Notfallknopf nicht gedrückt. Abgerissen. Nein, sie hat natürlich schon gedruckt, aber jetzt sie es noch gemacht. Ah, sie ist oben ausgestiegen beim oben dran, beim Licht. Am Und Dach. dann ist sie als Terroristin gelten worden, weil sie irgendwo in einem Schacht umeinander turnt ist. Nein, ich sage es euch nicht ein bisschen näher dran, deshalb kann es halt so gelten und mit dem Lift stecken bleiben. Und, was ist die Antwort? Ich sage noch schnell, also es ist so gewesen, dass die am Hersteller, also der Firma, die den Lift baut, ist im Lift clever gehabt, da steht, wir sollten eine Nachricht auf Twitter schreiben. Jedoch, also wenn man stecken bleibt im Lift, sollte man eine Nachricht auf Twitter schreiben, dass die dir können helfen. Jedoch haben die Firma ihre erst nach 7 Minuten geantwortet. Was wäre für Männer? Ja. Okay. Also, hat sie den Flug dann noch verwünscht, oder? Nach 7 Monaten. Ja, nein, es ist nicht mehr verwünscht. Es ist gefühlt etwa über einen Tag in drin gewesen, im Lift stehen Was? geblieben. Ja, Wow, Krass. Okay. durch da. Wie lange? Über einen Tag? Ja. da brauchst du noch Ich ein. schwöre, ich hätte eins geraucht. Ich hätte das ganze Päckchen durchgelassen, sagt er ehrlich. Da, Ich gehe, glaube ich, nicht mehr nach Frankfurt. Nicht mehr, du. Ghetto Frankfurt. Jetzt ist es machen wir überschnell ohne die. Also, 0 Punkte. Ja. Unglaublich. Ich kann mal System. Eben, Burg, oder? Eben. Es ist sogar, aber vielleicht die Antwort könnte ihr vielleicht kennen. Sag mal, ihr könntet sie theoretisch Also, kennen. warte, ich sehe es nicht. Das ist noch Die ein Frage ist, was ist ein bisschen grösser? Du siehst sonst im Stream ziemlich gut. Also bei mir zumindest. Was ist speziell am Château Saint-Germain in Grüez? Grüez ist eine Stadt in der Schweiz, was ihr nicht kennt. Jetzt habe ich gedacht, es kommt etwas von Lenzburg, weil ich kenne das dort oben sehr gut. Aber nein, der kommt jetzt noch mit der Westschweiz. Da hätte ich keinen Plan. Also ich glaube Kanton Fribourg, oder? Wie das ist. Das Gleiche. Also, Dort wird kein Deutsch gesprochen. Chris, ich würde mal sagen, wenn du eine Frage zu Lenzburg hast, kannst du das gerne einreichen an dieser Stelle für die nächste Folge. Ja, mal schauen. Kotzerer, Kotzerer, immer wieder Kotzerer. Nein, Spaß. Am Château de Charmy in Gruyère. Sie ist im Sand versunken, weil in der Westschweiz relativ alles sandig ist zum Boden. Ich kenne das aus dem Burgund. Nein. Schade, das wäre witzig gewesen. Also Information, das Schloss gibt es jetzt noch. Ich weiß, es spukt. Nein. Was? Was doch? Zwei Wörter, es spukt. Wenn das die Antwort gewesen wäre. Richtig. Es spukt dort. Was spukt? Wirklich? Und der Kaufmann ist das Gespenst. Aber weltweit, nur dort. So geil. Was stimmt, oder was? Nein. Ja, komm. So geil. Das Schloss hat die Martula Blocher gekauft. Weiß ich nicht, aber ist nicht die Antwort. Nehmen wir nicht an. Ah, es ist noch etwas anders früher mal gestanden und sie haben das irgendwo abgerissen und dort wieder aufbauen. Nein. Oh, er hat zögert. Das heisst, Nein, es nein. geht in die Richtung. Nein. Schade. Das ist immer dort. Das Schloss ist ein Holz. Nein. Es schwimmt, genau. Es ist ein Museum. Museum, das tönt ganz gut. Vom Giger. Korrekt, das ist die richtige Antwort gewesen. Es ist, dort drinnen ist das Museum vom H.R. Giger. Falls der jemand vorher noch nicht kennt, der H.R. Giger ist ein, sag ich mal, ein skurriler Mensch, weil der macht Museen über so Science-Fiction, Fantasy-Zeug. Ich kann euch gerne ein Bild zeigen. Sie sehen, wie es drinnen aussieht. Die Antwort, es sieht sehr skurril da drinnen aus, nämlich so sieht es bei drinnen aus. Hast du das von Anfang an jetzt gewusst, Chris? Nein. Das hat jetzt so geil getönt. Ich muss ein bisschen etwas beichten. Jetzt, Die richtige Antwort hat der Game Walker gehabt, sorry. Schaltet den Chat aus. Ich habe vorher auch gerade gesehen, wer drinnen ist, aber ich has, also zwischen den Fragen bin ich mal schauen. Den, wo man jetzt auch gewusst hat, genau. Er ist der Erfinder von Aliens, also hat so mit Aliens Science Fiction zu tun, genau. Also nicht, dass die Zuschauer den Chat sollen ausschalten, sondern wir Kandidaten. Ja. Entschuldigung. Nein, Das wir ist nicht. auch wieder mal ein bisschen an einem Flughafen, sag ich jetzt mal so in Gruppe Sachen. Und es geht wieder zum Flughafen. Sicher wieder Frankfurt oder ist das mal Berlin? Flughafen Stuttgart geht's Ui, dann. Ja, ist ja klar gewesen, die Uhren Deutschen. Wir können sogar gehört, bei der Zeitung, ich glaube, die Zeitung drin standen, das wird ja aus Nachrichten kommen. Was war am 29.12.21 groß am Flughafen Stuttgart passiert? Hey, du Sieg. Bombe. Haben wir vorhin schon mal irgendetwas Nein. gehabt im vorherigen Beispiel, wo könnte in die Richtung gehen? Nein, haben wir nicht gehabt. Also kein Hund und kein Tier und keine Schlange. Hä? Ah, scheiße. Nein, Auch keine Frau und Mann, Kind, nein, nichts mit Kindern zu tun. Berner. Nein, nichts mit Kindern zu tun. Nein. Ich verwünsche dich einmal. Ich möchte über das Thema jetzt nicht gross quatschen, aber ich sage es jetzt trotzdem, hat es etwas mit Corona zu tun? Nein. Ach, Okay, Gott gut. sei Dank. Können wir schon sehr viel ausschliessen, das ist gut. Ja, massiv. Was ist denn überhaupt am Flughafen passiert, abgesehen von Corona? Ich weiß gar nicht. 29. Ich kenne jemanden, der einen Geburtstag gehabt hat. Terrorist. Was soll Bombendrohung. zur Abwechslung? Nein, ist kein Bombentreu gewesen. Ist ein verwaister Rucksack gefunden worden? Nein. Ist ein Taxi in den Eingang gefahren? Nein, aber so Taxi, Auto tönt ja schon mal in die richtige Richtung. Hey, Stucki, Es hat ich glaube goldig. Goldig. Es hat sich ein Auto verfahren und ist einfach auf den Platz dort, wo die Flüger stehen, rausgefahren. Nein. Also, nicht gerade, also sag auch mal, Fahrzeug tönt gut. Vielleicht so eher. Einer ist mit dem Velo dort rausgefahren. Nein. Mit Tesla. Tesla-Style, Brüder. Mit den Rollschuhen! Nein? Der Mit Bus dem, hat seine eigene Station gemacht. Ich weiß doch auch nicht, Alter. Mit dem Auto zurück aus der Zukunft. Oder Nein. Zukunft, keine Ahnung. Ja, da vielleicht auch. Ich habe eine plausible Erklärung. Es ist einer mit dem Töff verspätet am Flughafen angekommen und hat mega schnell müssen an den Check-in und ist die Rolltreppen abgefahren mit dem Töff zum Check-in. Nein. Wo ist Also auch eure Fahrzeuge sind ja falsch gewesen. Wo sind wir falsch gewesen? Mit dem Fahrzeug, es ist weder TÜV noch sonst irgendwie Velo noch sonst. Ein Was Auto. ist denn gewesen? Das Bobbycar? Nein, Einkaufswagen? Nein, ich habe grösser. Ich habe grösser. Zum Lastwagen. Traktor? Ja, Lastwagen ist vielleicht zu groß für das Kinder. Aber in der Dimension. Im Schiff. Lieferwagen. Nein, kein Lieferwagen. Im Schiff. Nein, kein DHL-Wagen. Schiff. Ja. Ist denn noch? Das Amazon-Wägeli. Nein. Sehr wägeli. Sicher auch Wägeli. Es, Also, kein Lieferwagen ist so, weil sich auch gilt, aber das Fahrzeug in dem spielt weniger Rolle. Also, Lieferwägeli, was hat der gemacht? Der ist sicher gewesen, statt hinter zu sein. Zur Lieferung ist er vorne gewesen. Nein, also, sag mal so, es ist ein normaler Bus gewesen, es ist kein Lieferwagen gewesen, ein normaler, Also Ach so. Personenbus oder was ist Bus? Ja, so ein Transporter, der Sachen transportiert, sag ich jetzt einfach mal. Also so Polizeitransporter oder Bus? Nein, das Private. Aha. Okay. Der Omnibus! Der Omnibus! Ja. Leute, ich bin da dran. Sorry, keine Zeit. Sorry, Leute. Weißt du, der Bus speziell, du weißt, was speziell passiert? Der Omnibus hat sich auf dem Weg nach Worb verfahren. Nein, jetzt nicht verfahren. Ach, keine Ahnung, Mann. Ah, Er hat die immer Handbremse nicht drin, da ist hinter sie davon gerollt. Nein. Er ist am falschen Flughafen gefahren. Nein. Also es geht eigentlich nicht mal um den Flughafen. Es geht mehr ein bisschen darum, ist einfach dort, hat dort müssen vorbeifahren. Und er ist dort vorbeigefahren, sag ich einfach mal so. Aber er hat dort müssen anhalten. Was ist der 29. für ein Tag gewesen? Ein Mittwoch? Der Tag spielt eigentlich auch keine Rolle. Okay. Ja, komm. Er ist schon Fahrplanwechslung voraus gewesen, also ist quasi 3 Tage quasi schon im neuen Jahr gewesen. Nein. Er hat die Leute zu früh gebracht und ist darum verklagt worden. Nein. Er ist spät gekommen und er ist verklagt worden. Er ist nicht spät gekommen, nein. Er ist pünktlich gekommen? Nein, weiß ich auch nicht. Pünktlich gekommen spielt eigentlich auch keine Rolle. Also hat nichts mit der Zeit zu tun. Also, aber Nein. er hat er angeholt oder ist er einfach vorbeigefahren? Ich sage mal, er ist angehalten worden, sage ich mal so. Er nicht wieder vorbeifahren. Die Polizei hat ihn angehalten, hat hinten reingeschaut und er war irgendwie Asylanten drin gewesen, weiss doch auch nicht. Keine Asylanten. Normale Leute. Herdöpfle! Schweizer Kein Schocki, Herdöpfel. Ragusa, ich weiss doch auch nicht. Also keine Leute. Kein Herdöpfel, aber schon näher dran gewesen mit Herdöpfel. Ist das nicht mit Montana Black gewesen, mit seiner Nein. Level 8 Ja, scheiße. Also mit Herdöpfel wirklich sehr näher dran. Mit Herdöpfeln? Also Ja. ein Bus ohne Leute. Also mit Chips, Nein, kein Chips. Pommes frites, Nein. Herdöpfelgratin. Schnitzel. Nein. Nein, ich brauche das genaue Wort brauche ich dafür. Wenn er Was dabei brauchst du? Wenn er dabei gehört. Speck. Was er dabei gehabt hat. Aber es ist aus Herdöpfeln, das, was er dabei gehabt hat. Nein, aber es ist ein Lebensmittel, so sage ich es einmal. Darum ist es Ja. Er hat Also, Eier geliefert und dann ist er in den Randsteig gefahren und die sind alle kaputt gewesen nachher. Nein, es sind nicht Eier gewesen. Es war Bier gewesen. Nein. Wein. Auch kein Wein. Tier! Schnaps. Kein Tier. Nein. Hühner! Nein, Kühe. kein Tier. Kein Tier. Nein. Es Schoki! Murmeli von Davos. Kein Schoki, aber Schoki. Milch! Milch bist ganz nah, aber es ist keine Rahm. Milch. Schlagrahm! Nein, Milchschocke. Hey, mit Kaffee Latte. Nein, nein. Gefüllt mit Kaffee! Ganze Bus gefüllt mit Kaffee bis zur Oberstufe. Mann, was gibt es noch für Lebensmittel? Mir gehen langsam die Lebensmittel aus. Ne, ist ein Tipp, ne, ist ein Lebensmittel, das aus Milch besteht. So, ich verstehe. Käse! Käse ist die richtige Antwort, genau. Das haben wir schon. Der Okay. Hey, Käse. Ich habe die Antwort, also so gesehen, der Reisebus ist im Stuttgart Flughafen angehalten worden, er hat eine Welle, das ist auf dem Weg Richtung Türkei, also nach Istanbul unterwegs, von Dortmund unterwegs gewesen. Dann ist er angehalten worden, weil er angeblich 288 Kilogramm also Käse geschmuggelt hat. Oder will nach Türkei schmuggeln. Ja, das gibt's. Wieso auch nicht? Ah, Das ist Hey, das ist kein Diss gewesen gegen dich. So. Ja, Vorgeladen, kann man sagen, aufnehmen. Der Flughafen noch nicht fertig gebaut worden. Was? In welcher Hauptstadt ist der Flughafen noch nicht fertig gebaut worden? Leute, was hast du mit diesen Flughäfen? Berlin. Nein, nein, Spaß. Die Frage ist, was ist an der Hauptstadt Kinshasa und Brazzaville, speziell noch ein Tipp, sind die Hauptstadt von Kongo, also was die Kongo-Republik, andere Hauptstadt von Dominikanische Republik Kongo. Es ist die gleiche Stadt zusammengewachsen. Nein. Das ist die gleiche Stadt. Es wohnen alle schwarze Leute dort, oder wie sagt man das korrekt? Sorry. Nein. Stark pigmentierte. Ah, okay, sorry. Nein, ist alles klar, alles gut. Ja, weiß ja nie. Ich muss aufpassen, was man sagt. Du hast so eine schöne Vorlage gemacht, weißt du, normalerweise würde ich dazu gar nichts sagen. Ja. Also Kongo, was war das andere gewesen? Das andere Land? Dominikanische Republik Kongo. Und das andere? Ist Republik Kongo. Da kommt doch keine Sau nachher. Was nochmal? Was Dumm. ist in der Hauptstadt? Das andere ist Republik Kongo. Republik Kongo und Da ist Brazzaville die Hauptstadt. Oder Brazzaville. Ich weiß es, glaube Und Kinshasa ist die Hauptstadt von der Demokratischen Republik Kongo. Die einen sind Muslime und die anderen sind Christen. Nein. Das wäre zu schön gewesen. Also ich fick wie die. Das gibt's. Aber es sind schon Nachbarländer, oder? Ja. Okay. Also, ich Ja, sage jetzt danke. mal, die Hauptstadt sagt man beiden zwar einen anderen Namen, je nachdem, wo man wohnt, aber die Hauptstadt selber ist der gleich. Ist das gleiche, wie sagen wir das? Keine Ahnung. Egal. Der gleiche Ort meinst du? Nein, nein, ist nicht der gleiche Ort, nein. Scheiße, Mann. Sie haben den gleichen Flughafen. Nein, aber mit Flughafen gehst du auf eine gute Spur. Du sich mit deinen Flughäfen, Brüder! Das ist nicht normal. Der Das Flughafen ist das. ist bombardiert worden. Nein, der Flughafen bombardiert worden. Ist das nicht das gewesen, was du Überfallen das letzte Mal- worden. Ist das Wenn nicht ich auf das, gesagt habe. wo du gesagt hast, dass sie so nah sind und irgendwie nur der kürzeste Flug ist vom einen zum anderen Flughafen und dass es schneller Es ist nicht der mit dem Bus? kürzeste Flug. Der längste? Nein. Nein, nicht der längste. Der Es ist ein spezieller, oder es gibt spezielle Flug. 5 Minuten. Zwei. Ein Berg dazwischen. Nein. Ja, dann halt nicht. Eine Frau sagt gerade die andere. Zwei. Fünf. Was? Okay, dann was. Ich bin Ist jetzt näher. das. Also mit dem, was halt, du bist, dass die näher aufeinander sind, bist schon eher richtig, ja. Ich weiß es, der Flug ist gratis, weil es eigentlich beinahe das gleiche Land ist. Weißt du, dass die der Transit quasi. Nein, das ist nicht Das ist gratis. jetzt ja auch nicht der Fall. Das ist auch nicht gratis, wenn du auf dem fliegst. Da wäre Ja, das wäre auch zu schön. Ja, es muss ja etwas Skurriles sein, sonst hätte er es nicht genommen als Frage. Also, das könnte Kurios sein. Der Flug der kürzeste. Nicht der kürzeste Flug, sondern weißt du, hast du den Flug speziell? Er ist der tiefste Flug. Sehen wir Nein. den tiefsten? Tief. Vielleicht eher, was fliegt dort hin? Das Flugzeug. Jet. Was für ein Ja, Flugzeug? Kongolianer, oder wie heissen die? Kongos? Wie sagt man denn? Wie sagt man denn Einwohner? Vielleicht eher, also ich brauche nur Kategorie von dem Flugzeug eigentlich. Wasserflugzeug! Nein. Oh, schade. Luftflugzeug. Flugzeug total zum Beispiel. Noch verschiedene Kategorien. Ein Ballon fliegt dort, oder was? Ein Ballon! Ein Ballon. Ja. Als Zeppelin! Zeppelin, ja? Nein, nicht so eine Kategorie. Ich meine eher Spiel, wenn du irgendwo in der Schweiz fliegst, ist nicht so ein Flüger, wenn du zum Beispiel wirst noch irgendwie in Australien fliegst, ist ein anderer Flüger, als wenn du in der Schweiz fliegst. So meine ich ja Ja, ein Kategorie. kleiner. Tropello. Es ist kein kleiner, Tropello, Tropilla, wie sagt man denn? aber ich liebe schon ganz nah dran, nicht ein kleiner, sondern Ein grosser. ein Chat. großer, wir können ein großer Gelte. Also eigentlich ist die Antwort, die beiden Hauptstädte sind nur 26 Kilometer auseinander, aber dort hin fliegt ein Langstreckenflug. Also eine, wo auch könnte bis auf Australien fliegen. Also, Warum? Warum, weiß ich nicht. Eben Flugzeug. Also, Es ist der kürzeste Flug mit dem Großraumflugzeug. Was zahlt man für den ganzen Spaß? Ein Fünf lieber. Okay, wir sind da nicht in der Schweiz. Ja, wie viel zahlt Und man es auf geht, Geld? es geht nicht um, dass der Großflug fliegt, dass sie ja vor Verkehr geschützt sind. Dass Flüge nicht abschiessen. Wo was? Dass der Flüge nicht abschiessen. Weil er so eher vom Verkehr geschützt ist. Ja, da ist eher blöd, wenn man ein Flugzeug hat. So, die nächste Frage, die lautet, Du, irgendwie, mir hat es gerade jemand gesagt, gehabt, dass man uns nicht hört, wenn man irgendwie Dings wählt. Kategorie. Du hast beim Audio nicht. Das kann sein, ja, kann sein, dass ich nicht drin habe, ja. Ah, wir müssen alles nochmal sagen jetzt. Also. Ja. Also, rede, warte, mach. So, ich mach's grad schnell an. Das ist genau. Ich hab mir gehört. Nein. So. Zu wen hat das euch geführt? Genau, also ich nehme da die Redewendungen vorgenommen. Ja, Also- genau. Einfach eine Info, ich schalte einfach den Chat ein, wenn ihr Und jetzt ist die Frage, Thema wählt. was heißt ein Flüger klauen? Redewendung. Was? Nein, Spaß. Ey, ich Sicher? freue mich dann noch von. Redewendung heißt, vielleicht habt ihr schon mal gehört, sie heißt, woher stammt Redewendung Dreck am Stecken haben? Oh. Oh. Vom Bundesrat! Bundesrat früher, wenn es aufgespritzt hat. Nein, nicht, dass es aufgespritzt hat. Jetzt grusig Ist ist. etwas mit Plumpsklo? Der Bundesrat. Ich denke nicht, nein. Ey, ich möchte keinen Strike an dieser Stelle, Leute. Der Rhino. Strike wegen dem. Ah. Au, die verstehen uns doch nicht. Au. Au, wow. Ah, schon viel Au. gesagt. Au. Also, ich kann schon zwei. Spaß. Dann ist man auch noch stolz Komischer drauf. Flex, Wow. Alter. Ah, hallo, was soll das heißen? Machst du mich jetzt fertig, oder was? Wer ich? Ja, du mich. Nein. Mit Sprit, hä? Willst du Nein. YouTube? Ja, komm, nein. Das, Ich glaube, da hast du mir jetzt gerade zwei bei mir reingehauen, Mann. ja, was? Nein. Was ist die Frage gewesen? Woher stammt Redewendung Dreck am Stecken haben? Also ist die Antwort etwas, was mich strikt, oder kann man drüber Nein. Ob dir wirklich kein Strike kassiert, sehen wir am Morgen. Ja. Wie das Licht angeht, nein. Das will ich dann nicht, ja. So, geht's Licht an. Hallo. Oh, du Ey, Dreck am Stecken. Ja. Also, wenn man ist go wandern, hat man frischen Stecken genommen, dann ist man ein bisschen das raufgesäckelt, hat ihn reingestochen. Wenn man retour ist, kann man In Dreck am Kuhfladen. Stecken gehabt. Nein. Nicht damit zu tun. Also ich hätte zum Volk geglaubt. Glaube ich schon, aber ist trotzdem falsch. Sicher? Ja. Also, Dreck am Stecken. Dreck am Stecken heisst, man ist nicht sauber. Ja. Wenn man nicht sauber ist, hat man vielleicht etwas Gewisses dabei. Und wenn man etwas Gewisses dabei hat, ist man ein Schlingel. Ein Und Schlingel. wenn ist man ein Schlingel? Also Dreck am Stecken ist auch, wenn man einen Mensch umgebracht hat oder so. Was Ja. niemand weiss. Zwinker, zwinker. Genau. Was glaubst denn du, gell? Hm? Also, es geht ein bisschen auch um, sagen wir mal, um das, was sie bedeutet, sag ich jetzt mal. Also wie, ja. Kommt die Bedeutung aus der Schweiz oder ist es allgemein, also Deutschland auch Also und so? Stecken ist ja eher schweizerisch. Also ich sage eher, es kommt, von wo was etwas kommt, schaut nur die Jahreszeit rein, von wo es kommt. Also kommt es vom Winter. Also die Jahreszeit, Woher die Jahreszahl steht drin. Wind und Dreck So um Daumen. haben. Also. Oh, Dreck am Stecken, gell? Wenn er alle seine Versprechen nicht hat eingehalten, dass es trotzdem einen Lockdown gibt. Ja, der 848, erste Bundesverfassung der Schweiz. Alan, Nein. Ich mache jetzt da draußen Geschichtshunger, ich kann sagen. Wie wär's mit Kuhweid? Also weißt du, da die Pfösche nie hauen im Boden nie? Föhl. Nein. Ja, voll, genau. Können wir mal anders denken, dass nichts mit dem Wort wörtlich zu tun hat. Also sind wir gleich bei der Politik? Oh Nein, nicht Politik, nicht mit Politik. Oh, bitte nicht, ich habe Also nicht Politik, das ist schon mal gut. Nein, nichts nicht mit Politik zu tun. Aber Pfahl ist gut, oder ist das schlecht? Voll ist, hat nichts mit dem Voll zu tun, nein. Ich habe Durst. Ich habe Durst. Sicher? Ja, sie hat die ganze Zeit in der Presse und hat er Durst. Gott. Ja. Oh Mann. Hat es etwas damit zu tun, dass er Durst hat? Nein. Schade, das wäre jetzt so anders. Das wäre jetzt halt der Übergang sein Vater, G. Also mit Dreck am Stecken meinst du mit einem kriminellen Mensch, oder? Nein, nichts mit Kriminalität zu tun. Na, schade. Aber heisst das, dass er nicht super ist? Moralisch. Ja, eher so, ja. Also, Okay. Er ist ein Lüg. Wie sagt man denn das hier? Einer, der die ganze Zeit lügt. Nein. Hure Pinocchio G. Also nicht so, nicht ganz super, sondern eher das andere nicht ganz super, sag ich jetzt mal. Das Wortwörtlich nicht ganz super. Von welchem Kanal läuft das Stream? Wino hat mal einen Strike in der Hütte. Ja, ich weiß, ich habe schon gefragt, hat es mit dem etwas zu tun? Aber Nein, ich nichts mit dem hoff's zu tun. mal Nein. Oh Mann. Ja, das ist der Moment, wo du Es ist sagst, eine ja, ganz es läuft, simple, es ist eine ganz simple Antwort eigentlich. Der Stream läuft auf einer Plattform, die mit U anfängt. Ja, ist gut, alles klar. You and not tube. Not you, not tube. Das ich da, ist ein hure Meier spielen, Alter. Hä? Du musst hure Meier spielen, bis der Strike kommt. Der hat morgen Anzeigenbriefkasten, Bro. Hat's etwas mit Kochen zu tun? Nein, nicht mit Kochen. Hat Er hat dreckige Hänge und gibt dir die Hänge. Nein, liegt nicht an dreckigen Händen, sondern an was anderem. Er hat Dreckiger den Steck. Stecken ins Gülenloch tun. Nein, das hat nichts mit dem Stecken zu tun. Hä? Aber ist etwas von einem menschlichen Körper? Ja, also Füße. indirekt. Füße tönt gut, ja. Man sagt ja, also man sagt einem Mensch, wenn er so quasi Dreck am Stecken hat, dann ist er nicht ganz Safe raus. Sauber, oder? Stimmt. Also, Was aber der Velo vorher gesagt hat, ist ganz nah dran gewesen. Also warte, ich habe eine Idee. Es gibt doch, früher ist es doch so, es gibt doch die Geschichte, dass irgendwie die Leute barfuß in den Kuhfladen nie gestanden sind und so. Das hat mit dem zu tun. Das hat doch der Adi Und doch wieso? das mal erzählt. Wieso? Damit sie warme Wieso Füße gehabt haben im Winter. Nein, wegen dem. Aber das hat der Adi Totoro gesagt. Das ist nicht auf meinem Mist gewachsen. Nein, Weißt du, du hast aber da mit den Füßen und so ist ganz nah dran. Also mit dem Kuhfladen nicht, oder? Der, Vielleicht könnte kurz der gewesen sein, wo er drin gestanden ist. Aber warum? Der Mutzenmist hat das erfunden. Nein. Warum haben sie dreckige Füße gehabt, sag ich jetzt einfach mal so? Ja, aber es hat müssen arbeiten auf dem Feld. Nicht auf dem Feld? Im Kuhstall. Nein. Weil das Wasser jetzt auch noch Corona hat. Nein. Okay, der ist schlecht. Es ist ein Tipp, es ist von früher noch. Ja, das Ach so, habe ich nicht gedacht, aber. Da ist dort damals noch nicht gegeben. Wie, also, Das ist damals noch nicht gegeben, damals dreckige Füße gehabt. Sag ich jetzt mal so. Das ist ein großer Tipp, sag ich jetzt mal. Also wenn früher, was für ein Zeitalter? Vor etwa 500 Jahren. Also Mittelalter, oder? Ja, etwa dort rum, ja. Ah. Ja. Es ist so gewesen, dass man zu dann kein Klo hatte. Und dann bei der Gasse dann die Rückstände von den Menschen sind gewesen und dass man den Weg gelaufen ist und die Scheiße vom Mensch an den Füßen. Oder Also, ja, Wenn es von Anfang an gestummen hat, dann kannst du ihn schon früher unterbrechen, gell? Sonst bin ich weggestrikt worden, dann effektiv. Ja, nein, also Auch, das es geht schon, kinderfreundlich gewesen. Es geht schon auf die richtige Richtung, sage ich mal. Was wäre, wenn zum Beispiel bezüglich der Putzfrauen? Also weißt du, die, die haben müssen putzen alles? Ich sage Es heute. hat nichts mit Putzfrauen zu tun, nein. Okay. Es geht eher darum, dass was noch nicht kann, also weil es dort noch nicht kann, was jetzt hat, weil man es aber noch nicht weiß, also wird, weil es aber braucht. Ah, ja. Nein. Früher, ich weiss es nicht. Früher hast du doch müssen, wenn du hast wollen Wasser, hast du doch müssen so pumpen. Dann ist das Wasser so unten hochgekommen. Nein, nichts mit dem zu tun. Aber es hat etwas mit Dreck zu tun und ja, mit den Füßen. Der Dreck hat es gegeben, wenn du da noch nicht gehabt hast, sag ich mal so. Der Dreck ist aber dort gewesen. Der Dreck wäre jetzt dort, wenn es nicht hättest, sag's mal so. Also es hat etwas mit dem Abwasser zu tun. Nicht Abwasser? Zu Wasser. Nein, nicht viel Wasser zu tun. Hat es mit dem WC zu tun? Ja, mit dem WC, nein. Sag mal, auch jetzt, hättest du Dreck, sag ich mal, wenn du nicht was drauf wirst bauen, sag ich jetzt mal. Oh. So logisch. Ich kann es auflösen, wenn ihr wollt. Er weiß es, oder? Im Chat. Weiß es jemand im Chat? Also, Nein. also, ich habe ja gesagt, dass man vor 500 Jahren ein Barfuß gelaufen ist. Und man hat sicher auch nicht die Straße gehabt, die wir heute haben. Das ist schon ziemlich nah. Wir hätten nicht die Straße gehabt, sondern wir hätten Naturstraße gehabt eher. Ja, das tönt schon ganz nah. Und, Das ist schon ziemlich nah. Dann hat es geregnet und dann ist das Wasser noch hochgekommen. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass man auch keine Schuhe gehabt hat. Da weiß ich jetzt noch nicht. Aber wenn du drauf man hat- laufst, dann. Also man hat dreckige Füße gehabt. Genau, da kann man eigentlich so, jetzt kommt gesagt, so mit der Zusammenfassung gelten so. So simpel. Ach so. Also es vorher zu der Zeit, es noch keine befestigte Straße gegeben, nur halt bei den Palästen und bei den Burgen. Ne? Und da, wenn die Leute müssen laufen auf halt normale, sag ich mal, Feldwege, wo halt beim Haus gewesen sind, und wenn sie halt Dreck gehabt und da, wenn du umeinander laufst, bist du immer Dreck an den Füßen gehabt, und darum heisst, du hast Dreck am Stecken. Dann haben ja alle Dreck am Stecken gehabt. Außer der König. Genau, ist so, ja. So, dann darf der Leo noch mal aussuchen. Da sind wir mit Politik trotzdem nicht so weit weg gewesen. Ja. Nimm vor. Also, ich nehme, wer bin ich? Wird noch cool ist, jetzt wird noch was Cooles mit Flugverspätungen, aber ich wahrscheinlich nicht so, also weiß nicht. Leer so bist. Wer bin würde ich, nehme ich sagen. an. Wer bin ich? Wer bin ich? Wer bin ich? Wer bin ich? Pilot, oder? Wer bin ich, Ja, habe ich sogar noch ein Foto fix. drin, da geht schon mal sowas, leg schon mal als Frage. Vielleicht Was? kennen Sie das, relativ schnell, wenn ihr das kennt. Aber vielleicht kennen Sie das auch nicht, das Wort. Die Wer Antwort bin ist ich? 42. Was ist ein Umformer? What? Ein Umformer. Ist das richtig geschrieben? Ja. Ich habe noch nie gehört. Das macht aus Dreieck Viereck. Nein. Ein Transformer. Ich bin auch dort. Elektronik oder Elektrik. Elektronik klingt gut, ja. Ziemlich näher. Oh, er macht aus, wie sagt man dem? Aus Wechselstrom Gleichstrom. Genau. Korrekt. Das ist richtig. Ein Umformer ist eine Maschine, die kann aus Gleichstrom Wechselstrom machen oder umgekehrt aus Wechselstrom Gleichstrom machen. Nicht mal ein. Genau, Easy, Easy going, Gima! Ist ein bisschen groß, finde ich gerade. Also mit Transformer. Das kann etwa so aussehen, Umformer. Der kann aus Gleichstrom Wechselstrom machen oder umgekehrt aus Wechselstrom kann auch wieder Gleichstrom machen. Stimmt. Jetzt habe ich gedacht, dass die Berner immer so langsam sind. Ja, so, jetzt komm ich wieder. Jetzt, ja, der Uela noch eine Kategorie sagen, wenn er genau. Jetzt der hure Ansage auf Genau, zwei Kategorien gibt es noch für heute. Wir sehen es auf TikTok. Ey, sorry. Diss Track, Bratan. Ey, Ja, extra, damit die Folge einfach witzig wird, überlege ich mir echt das mit der Flugverspätung. Nein, nicht so wieder. Ich muss mich eigentlich schon noch dran nehmen, sag ich Komm, ehrlich. Ja, voll, ich nehme es, ich nehme es. Ich nehme die Flugverspätung extra. So, die letzte Flugfrage für heute ist auch noch weg. Mann. Das ist ein Transformer, ich weiß das. Ja. So, die Frage lautet, um genau zu sein. Er hat Verspätung gehabt wegen dem Umformer. Wieso hat ein Flug im Jahr 2019 nicht zeitplanmäßig können abfliegen? Corona, Corona, Corona. Nichts mit Corona zu tun. Weil der Umformer gefällt hat. Richtige Antwort. Weil der Pilot Eck am Vor dem Flughafen ist der Käse geblieben stecken. Nein. Okay, er ist erst später gekommen. Es hat keine Leute gehabt. Doch, es hat Leute gehabt. Der Lift Was ist ist wenig? stecken geblieben. Nein, nicht mit Lift zu tun gehabt. Pilot. Nicht viel gewesen, nein. Die Türen sind nicht aufgegangen. Nein, nicht mit Türen zu tun. Es hat zu viele Leute gehabt. Ist das falsch gewesen? Ist auch falsch. Mal eine Frage, was wäre das für ein Flughafen gewesen? Wahrscheinlich Stuttgart. Nein, Frankfurt, nein, ich weiß nicht. Berlin, Tegel. Aha. Jetzt hätte ich der BER, also dann wäre es logisch. Der Flughafen war nicht mal fertig gebaut, darum mit der Verspätung gehabt, gar nicht können abfliegen. Also unglaublich. Die Ruhe. Technische Probleme. Technische. Nein, nichts technisches Problem. Es hat nichts mit dem Flüger selber zu tun, sag ich mal. Umwelt, wie sagen wir denn? Zu viel Haku. Nein, hat nichts mit Wetter zu tun. Katze gehackelt. Ah, scheiße. Der Pilot hat verpennt. Pilot hat nicht verpennt, nein. Aber ich, Er ist mit der Stewardess beschäftigt. Er hat noch nie. Ja. Oh, der Pilot möchte ich auch sein, sagt er ehrlich. Nein, nein. Ja, bra, alle Bröckchen. Hat es etwas mit der Zieldestination zu tun gehabt? Nein. Ist ein Vulkan wieder mal ausgebrochen? Nein, nichts mit Vulkan zu tun. Ein Tsunami. Erdbeben. Nein. Deutschland. Es hat nichts mit dem Flüger zu tun oder mit der Destination, die einfliegt. Mit dem Flughafen hat es etwas zu tun. Ja, mit dem Flughafen, ja. Personal zu tun. Personal, indirekt. Also, das Bombendroll. Personal war zu betrunken gewesen. Nein. Lift. Ich weiß es. Es gibt einen Flughafen, da geht die Autobahn über die Piste und da gibt es eine Schranke, die muss runter. Und die haben vergessen, die Schranken runterzulassen. Der, der zuständig war für die Schranken, der hat verpennt. Ja. Und darum haben sie können abfliegen. Der Pilot war ein Berner gewesen. Nein. Ey, Alter, Mann, das sehe ich, was schlägeln Sie? Komm da, Regie. Ja, aber das Also, ist Komm auf Vordorf, Bro. Aber das ist 34 mir so Doppel null, Alter. Nein, das ist mir so ein Nebenfakt. Der Flug wäre noch Antalya geflogen, aber der hat nichts damit zu tun, wo er Also hinfliegt. stimmt nicht, was ich gesagt habe, oder? Nein, nichts mit der Straße zu tun. Aber da mit der Straße ist noch hure Ist es technisches Versagen oder menschliches? Ich sag mal, technisches indirekt, das nicht ein Versagen, sondern eher so ein bisschen eine Panne, sag ich mal. Also ist etwas ausgefallen. Nein, ist nicht ausgefallen, nein. Es sind Tiere auf der Piste gewesen. Nein, es hat nichts mit der Piste zu tun. Es ist, Hat ich sag mal mit dem eher, Flugzeug also zu das tun? Tipp, es hat eher was zu tun mit dem Gebäude selber. Also, weil im Gebäude ist. Das Fingerdock hat sich nicht mehr können lösen vom Flüger. Nein. Blackbox ist nicht gegangen. Bombendrohung. Nicht nein, keine Bombe drin, nein. Was meinst du damit mit der Blackbox? Die ist nicht gegangen oder rausgefallen. Kein, Nein, ist nicht, hat nichts mit dem Flüger zu tun. Wenn Aber wir weg vom Blackbox Flüger ist drin. denken. Kein Starterlaubnis. Ja, wenn wir wegdenken vom Flüger. Dir was zu tun mit der Stege? Nein, kein Stegen. Gibt es nicht so einen Grounding. hohen Turm, Alter, wo sie sagen, du darfst herkommen oder du nicht? Nein, nichts mit dem zu tun. Nein. Du meinst das Problem von der Swisscom, oder was? Der Turm Was? 20 Meter weg, aber sie hören sich nicht am Telefon. Hä? So als Tipp sage ich mal, es hat eher wieder etwas zu tun, wo halt Menschen, die in Flüger einsteigen, müssen machen. Also dort müssen sie laufen. Sicherheitscheck-Problem. Sicherheitscheck tönt schon mal gut. Ist Beim der Gate. Metalldetektor in der Scheiße ist nicht gegangen? Beim Er ist gegangen. Aber er hat nicht ausgelöst. Er hat bei Nein, jedem gepiepset. nicht bei jedem, sondern bei was Bestimmten, sag ich jetzt mal. Ja, bei Metall natürlich. Hätte, Nein, das hat nichts damit mit Personen zu kennen, sag ich mal so. hätte, Aber er hat gepiepset. Ja, aber wegen Also es was? geht ums Piepsen wegen dem. Hat jemand ein Piercing gehabt, oder was? Nein. Es hat nichts mit der Person zu tun, sag ich mal so. Es ist etwas auf der Rolle, also das Zeug, das du ja durch die Maschine durchlaufen lässt, ist etwas von diesen Kistchen rausgefallen in die Rolle nie und hat die Rolle verstopft. Und dann hat es nicht mehr Nein. können. Aber da mit dem Durchrollen von Sachen tönt schon mal sehr nah. Es sind Drogen und so gefunden worden, oder Keine Droge, sondern, Waffen, oder nein, ist Etwas es Illegales. Kind ein. Nein, an sich wäre es nichts Illegales gewesen, sag ich mal so. Ah, schade. Was? Was? An Menschen! sich wäre es nichts Illegales gewesen. Menschen! Nein, das kennst du von Menschen. Nein, So das Ding Koffer. durch. Ah nein. Aber Koffer und die tönt schon mal sehr gut. Was? Was? Dildo? Koffer und was drinnen haben. Der Inhalt vom Koffer. Es geht einigermaßen kein Käse. Scheiße. Aber mit Der gleiche Käse schon Käse von wieder, vorher. aber mit Käse schon wieder näher. Hat's Der ganze Herdöpfel Bus. drin gehabt? Nein. Oh man. Warum pfeift dort das Ding? Metall? Nicht Metall. Ja doch, Metalldetektor. Also Elektronik. Ja, aber es hat nichts mit Elektronik zu tun. Warum kommt einer pfeifen? Wer? Nicht quer, sondern. Eine Gut. Handgranate. Ja, Handgranate geht dort runter eigentlich. Was ist das für eine Kategorie? Faustgranate. Das ist gesagt. An, hä? Sorry. Handgranate geht unter die Kategorie, würde ich mal behaupten. Du sagst uns nichts Wurfgegenstand. Illegales und dann sagst du Handgranate. Ja, also das gehört unter die, ja, aber der Inhalt ist an sich keine Handgranate gewesen, sag mal so. Aber wegen dem Ding, Parfüm. Akku. Nein, kein Akku. Ein Parfüm, wo wie eine Handgranate ausgesehen hat. Nicht Ein ausgesehen, Feuerzeug, nein, das nein. aussieht. In der Nein, Handgranate. nichts mit der Handgranate zu tun. Das ist mir einfach so, da zählt dort drunter, unter der Kategorie. Also, Handgranate. Was ist Handgranate für eine Kategorie? Ist das von dir oder nicht? Explosionbombe. Explosions. Explosion, ja, nehmen wir mal etwas Explosives. Etwas, wo jemand. Benzin. Also, aber der Inhalt ist nicht der Inhalt war was ganz anderes. Das sind jetzt nämlich Käse Ja, näher dran also, gewesen. Hat irgendetwas im Eine Koffer drin gehabt, wo Trinkflasche. Keine Trinkflasche. er hat selber nicht gewusst, dass es explosionsartig ist. Zum Beispiel irgendwie, keine Ahnung, so ein verfaultes Weiss ich. Lebensmittel, das am Gären war oder so, keine Ahnung. Nicht verfault, Lebensmittel. Es ist nicht verfault gewesen, das Lebensmittel ist noch gut gewesen. Cola! Kein Käse. Cola, kein Käse, Esssäure. Essig. kein Essig. Schon eher etwas zum, sagen wir mal, zum Keine Essen. Metalle, schade. Oh Junge. Cola und Mentos. Kann euch auch so, ja, kann ich euch lösen sagen, wenn ihr wollt. Wir sind näher dran gewesen. Okay, erzähl. Die Lösung war gewesen, wie ihr vorhin gesagt habt, also das Gerät, also das Kenngerät hat angezeigt, dass im Koffer in der Sprengstoff, also Sprengstoff, wo unter Kategorie Sprengstoff geht, und dabei hat eine Familie nur für ihr Kleinkind Äpfelmus mitgenommen. Durch das, dass dort angezeigt hat, dass das sprengstoffartig ist, hat noch die Polizei kommen, noch hat das Ding gegeben, durch das ist der Flüger etwa 3 Stunden später abgeflogen. Äpfelmus. Äpfelmus, korrekt. Hä? Gut, wenn's Wenn es abgelaufen ist, dann bärgt es irgendwann. Ja, gut, ja. Ja, und damit können wir die letzte Kategorie aussuchen, wer sie will aussuchen. Sicher? Schon die letzte? Ja, und im Motor, sie sagt gar nicht mehr was mit Flugzeug oder was Ähnlichem zu tun. Juhu! Und jetzt ist er fast fertig. Also, okay. Also, wer darf wählen? Du, glaub, oder? Oh, was Ja. Ja. Vorfall. Vorfall, das ist eine sehr coole Kategorie. Die konnte jetzt schnell herausfinden, Am Flughafen. Also, falls ihr sie kennt. Der Vorfall, falls ihr den Vorfall kennt, sag ich jetzt einfach mal. Also, ich kenne sehr viele Vorfälle. Der Vorfall war, was ist am Kölner Flughafen 2012 passiert? Was, wo? Nein, Spaß. Was ist Sofagate? Was? Sofagate. Ja, ich sage jetzt nicht, was ich denke. Es ist ein Vorfall. Ja, Es hätte wirklich ein Zweit. Hat es etwas mit dem Sofa zu tun? Ja, Der Sofa anzündet in einem Haus. Nein, In einem Möbelhaus. Nein. Es geht in einem Sofa. Sofagate. Aber du bist jetzt schon ein bisschen Flughafen, hä? So, Nicht mit Flughafen zu tun, nein. Ganz im Gate. Also es Sofa im Gate. Nicht mit dem Gate zu tun, nein. Oh Gott, wäre schwer durch Sicherheitskontrolle kommen mit dem Sofa. Also das Gate ist ja so ein Durchgang, oder? So ein Also, Gibt es einen Begriff auch auf Deutsch? Also als Gate meine ich jetzt. Gang. Also der Begriff ist, der kennt man unter dem Namen, also der Vorfall kennt man unter dem Namen. Sofagate. Der ist weltweit so bekannt, sag ich mal. Oh, der ist weltweit bekannt. Ja, Also Sofagate, das heißt so wie der Sofafall, also der Vorfall, oder? Ja, also eine ist das sogenannte Zusammensetzung aus zwei Wörtern. Ja, das ja. Sag ich mal, das kann ich jetzt die Begriff sagen, das eine ist eben Sofa und das andere ist Watergate, der andere Begriff. Watergate. Ja. Water Also man muss heißt Wasser. Also muss man jetzt erst noch Watergate definieren jetzt, oder? Ja, Watergate. also das Wort Watergate leitet sich raus aus dem Begriff Watergate und Affäre. Also Sofa kommt von Watergate. Nein, der Begriff Sofagate kommt vom Sofa und vom Begriff Watergate. Der Begriff Watergate leitet sich ab aus dem Watergate-Affäre. Das ist vielleicht kompliziert gewesen für euch. Also Watergate ist ja, Watergate ist doch Überwachung, also wo bei der Präsidentschaftswahl zu Amerika, wo die einen die anderen quasi spioniert haben, um die Strategie von der Präsidentschaftswahl herauszufinden, oder? Das ist, glaub Ich sage mal, ist das Politik bist nicht allzu weit weg. Oder bin ich jetzt da voll neben der Schuhe mit dem Watergate? Also Watergate stimmt soweit, oder? Es ist ein Watergate war eben der politische Skandal, wie du vorhin erwähnt hast. Genau, das ist schon richtig. Da geht es um Präsidentschaftswahl. Strategie, Ja, genau. Wie ich vorhin gesagt habe, Politik bist nicht mal allzu weit weg. Also warte, es geht ja darum, jemand anders zu beluschen. Also hat es damit zu tun, dass man in einem Sofa einen anderen geht beluschen, um eine Strategie von dem herauszufinden? Nein. Yes, Ist we can. Ist etwas, was immer auf dem Sofa passiert. Nein. So oft ist einfach im Spiel, sag ich mal. Aber wie ich vorher gesagt habe, erinnere mich bei diesem politischen Anspruch, bist du nicht allzu weit weg gewesen. Also er hat ja, glaube ich, dann nachher den Rücktritt bekannt gegeben, nachdem es aufgeflogen ist, oder? Hat er das gemacht auf dem Sofa? Nein, es hat nichts mit dem Vorfall zu tun, was du erwähnt hast. Okay. Geht es darum, dass Politiker gerne auf dem Sofa sitzen? Nein, also weiß ich jetzt nicht, aber der Brief hat nichts mit dem zu tun. Vielleicht ein anderer Begriff. Ah, weil er nachher auf dem Sofa gesessen ist und nicht auf dem Sessel vom Präsident. Nicht auf dem Sessel, sondern auf einem anderen. Es hat was mit dem Auf dem Sessel zu Thron, auf tun. dem Thron. Nein, kein Thron. Welche Also es geht um keinen Präsident. Hä? Was? Es geht um keinen Präsident. Vielleicht mal eine andere Frage, wer ist er gewesen? Was für eine Person? Also, Schlechtmäßig. Das dort machen die männlich. Oder? Weiblich. Weiblich, das ist schon mal gut. Oder beides. Je nachdem. Oder trans. Also Nein, nicht mit bleiben wir Präsident. weiblich. Also nicht so mit Präsident. Ja. Es war kein Präsident, wo der Skandal passiert ist. Es geht um eine Frau. Oder eine Frau. Auf einem Sofa, wo etwas mit Watergate zu tun hat. Nichts mit Watergate zu tun. Es geht um einen Betrug. Kein Betrug, nein. Ah, man. Es geht um Politik, steht schon näher dran. Oh, scheiß Politik. Aber Ja, auch das ist um einen wahr. Vorfall, der passiert ist. Welchem Jahr? Da war 2021, 1. April. Aha, das ist ja ziemlich nah. Hä? Brüder, ich weiß nicht mal, was ich gestern zum Mittag gegessen habe. Und da kommt mir 6. April auf Also, wenn du bei der amerikanischen Präsidentschaftsdings Ja. bist, also geht es um die Amerikaner? Nein, es geht um ein anderes Land. Welches Land? Wir können was anderes suchen, dass es einfacher wird. Ja, einem, wo es Sofas gibt. Ja, was? Dann sieht man der Kontinent. Afrika, Also, Afrika, ist nicht Afrika gewesen. Asien. Europa, da haben wir angetönt, gerade tönt schon mal gut. Europa, Asien, sagen wir Europa, Asien. Ach, aber du hast gesagt, es geht um eine Frau. Ja, Das fragst du immer wir gewesen, ja. Aber sie ist nicht Präsidentin von dem Land. Hallo! Vielleicht noch als Lebst Tipp, du noch? vielleicht noch als Tipp, die Frau ist von der UNO. Der Ticho. Greta Thunberg! Nein, ist nicht Greta gewesen, nein, nein. Friede. Ah ja, scheißegal. Greta Thunfisch. Bei der Oh, ja. UNO. Die ist von der UNO zum Präsidenten gegangen. Also sie sind das Zweite gewesen. Sie und der Mann ist zum Präsidenten gegangen. Als Tipp. Greta Trump. Nicht der Trump, nein, nein. Ist sie eine junge Frau gewesen? How dare you? Ich weiß nicht, wie alt die ist. Die einzige, die Ist die EU-Kommissionin. Die Ursula von der Ah, Leyen. ja, okay, alles klar. Ab EU. Das ist ein großer Tipp gewesen vielleicht, wenn das gehört dann schon von der Vorfall. Uschi von der Leyen. Oder die Merkel. Sie war betrunken gewesen. Nicht betrunken, nein, nein. Hi. Bekifft. Nein, nichts mit ihrem Zustand zu tun. Ja, das glaube Gut, bei der EU, im Parlament weisst du nie so recht. ich. Ja. Also ich habe da schon, Zu welchem Präsident sind sie gegangen? also, so, Also ich will jetzt nichts Falsches sagen, gell? Aber beim Vorgänger, die haben doch irgendwie den müssen das zweite so heben, einer links, einer rechts, oder? Ach, sie weiß jetzt nicht. Um den Brexit. Nichts mit Brexit, nein, nichts mit England zu tun. Anderes Artikel Land. 13. Nein. Axel Voss. Ja, Der wird's gewesen sein. Da wäre es jetzt gewesen. Es Somit ist haben wir ein den Strike schon Land wieder draussen, finde ich schön, danke, gell? Das Tipp, es ist Land passiert, da wo zu Europa wie auch zu Asien gehört. Russland. Ah, Ukraine. Nicht Ukraine, nein. Putin! Putin! Nicht der Putin, nein. Ja. Nicht der Putin. Anderes Land, wo zu. Der hat etwas mit dem Dings, so mit dem Gift oder so. Nein, nichts mit dem Gift zu tun, nein. Ach, also Russland meinst Nicht Russland, sie, nein. du? Weißrussland. Nicht Weißrussland, weiter unten. Das Land ist weiter unten. Ukraine. Ich meine, ich habe Geografie Bitte keine ohne. Ahnung. Türkei. Polen. Türkei tönt ganz gut, ja. Oh, der der Erdogan. Erdogan, genau, Erdogan tönt auch ganz gut. Er hat Etwas wieder auf dem einen Sofa. Scheiß gebaut. Irgendetwas auf dem Sofa wahrscheinlich. Weißt du, im Sofa gewesen? Ein Gespräch. Ein Vogel. Und wieso ist das Gespräch auf dem Sofa gewesen? Ein Gespräch, das aufgenommen worden ist, das sie nicht gewusst haben. Nein, doch, sie haben es gewusst. Sie sind extra wegen dem Gespräch dort hingegangen. Es hat nicht jeder gewusst, dass es aufgenommen wird. Nein, es hat nichts mit diesem Gesprächsinhalt zu tun. Dann hier, was passiert ist dort. Vor das Gespräch stattgefunden hat. Weißt du, Erdogan für ein Typ? Es So weite, Ein Mensch. Ja, okay. weite Freistellung zu anderen Menschen, sag ich mal. Ich äußere mich dazu nicht. Ah, hat es etwas mit Frauenrecht zu tun, weil das vielleicht bei der Türkei ein bisschen anders ist? Wie in Genau. Europa? Oder, Und darum, Sie müssen zuerst aufs Sofa sitzen und dann hat erst er dürfen drauf sitzen. Ich lasse so gelten, aber es ist so gewesen, ja, also also dort, wo sie gegangen sind, sagen wir, in dem Bundeshaus inne, hat es nur zwei Stühle gehabt. Nämlich für den Erdogan eine und eine für den Chaos Michel. Das ist die zweite Person gewesen, die von der EU mitgekommen ist. Von der EU-Kommission mitgekommen ist. Und die Frau musste auf dem Sofa sitzen. Sie hat keinen Stuhl bekommen. Und darum ist dort das Sofa gekommen, weil sie hat sich somit als minderwertig gefühlt, also sie hat sich nicht respektiert gefühlt von ihm. So, wie er sagt ja immer, dass Frauen kein Recht haben bei ihm und so Zeug. Und hat er für sie auch keinen Stuhl geholt. Und darum ist da um das Sofa geht Skandal rausgekommen. Es nimmt mich gerade wunder, ob das jemand im Chat gewusst hat. Ja, mich auch. Aber Ich glaube, der Game Walker hat es gewusst. Ey, der weiß ja alles, ey. Was ist denn da los? Ich habe gesagt, der Game Walker es auch gewusst hat. der ist schon Google. Ja, super, und da wäre es dann auch schon wieder für die heutige coole Folge gewesen. Ein bisschen länger gegangen, wie eine Stunde, aber nicht viel. Der Dings kann doch noch eins. Nein, es sind Aha. 12 Grad durch gewesen. Ah, können wir noch eins machen? Ich hab keinen Bock. Noch eins. Wir haben den Relo Ich habe gemeint, der Lersu hat nur zweimal können, oder? Ja, Weißt nicht du? stimmt, ja. Könnt ihr gerne mal nachholen, wenn ihr wollt. Von mir Keine aus, Ahnung, Alter, ich zähle damit. Ja, wir können noch eines machen. Wenn ihr wollt. Ja, darum zeig Wie mal findet die ihr Auswahl. den letzten finden, der mit dem Flugzeug zu tun hat? Also ich sage kuriose Wörter, Alter. Das klingt heftig. Was Wenn der ist jetzt dein mit einem Flugzeug? kommt, dann finde ich ihn, Alter. Kuriose Wörter hast du wollen. Dann noch sag nur eins dazu, zu der Antwort habe ich auch ein Bild parat. Das Was ist so. ist ein Sofa? Vielleicht habt ihr das Wort schon mal gehört. Das Wort heißt, ich sehe es mal ganz, was ist eine Schwabbelschiebe? Schwäbisch! Oh, das weiß ich. Glaub. Ich sage nichts, ich will die anderen noch ein bisschen raten lassen. Ja, keine Ahnung, Brüder. Ist das irgendwie für Schwäbisch, Bau zu testen, wie weit sie können fliegen können, wenn man sie dran schießt? Nein. Scheibe. Eine Schwabbelschibe. Aber es ist eine Scheibe, Aber die schwabbelt. Das ist Schwabbel. Ob die Mensch schwabbelt, weiß ich nicht genau. Oh, nicht zu nah, das hat uns zwei. Ja, Männer nippeln sind immer erlaubt. Ah ja, stimmt, das geht ja. Unglaublich. Woher hast du das Wort? Hat das jemand dir zugeschickt? Nein, selbst stundenlang, tagelang, wochenlang recherchiert. Jahrelang. Weißt du? Der hat einfach Ja, den nein. Duden aufgeschlagen und hat einfach zuerst das beste Wort genommen, das keinen Sinn Ja, macht. auch so gemacht, den Duden genommen und nachher den Duden draufgeklickt und dann den genommen. Ich gerade drauf kann ich Schwabbel schieben. So, sagst du, mache ich es so. Nein. Schwabisch, oder? Oder nicht? Aber ist das eine Scheibe? Ist eine Art Schiebe, ja. Ja. Eine Art Scheibe. Du, ich kann mir mal auch eine Scheibe. Du hast die Scheibe etwa da oben. Ich weiß. Ich weiß nicht, für was. Ich weiß, ich bin schräg. Ja, wir wissen, wann man sie braucht oder wo man sie braucht. Da werden wir lange. Wo? Ich komme dann das nächste Mal auf Bern nur. Ich brauche sie nicht Bern, nein, keine Angst. Nein, aber ich jetzt dann. Ist das irgendetwas, wie sagen wir dem, Handwerkliches? Geht richtig, ja. Ja. Ein Scheibe, Wie heisst wo das? schwabbelt. Wie heisst? Ist das zum Polieren? Ja. Ja, wahrscheinlich ist der Lang dann schon die richtige Antwort. Aua! Schiebe. Ja, aber für was? Für was Ja, lange polieren? schon. Ja, was polieren? Lang dann schon. Ich bin gerade bei Scheiben gewesen, weißt du, dass es nachher so durchsichtig ist. Dass Ah, nein, es geht darum, zum endgültigen Schluss, also zum endgültigen Schlussschliff zu machen, noch beim Polieren, nimmt man immer so eine sogenannte Schwabbelschiebe. Mit Diamantpasten. Hast du das Bild? Sonst kriegen wir so. Ich hab ein Bild, keine Angst. Irgendwo. Die Scheibe sieht dann etwa so aus. Stimmt, das Bild habe ich auch. Nein, ich habe es schon Geklaut von Velo, nein, Spaß. Das sieht aus wie ein verfickter Rock. Oh, schon der letzte gewesen. Aber das will ich gerade wissen, ob das die anderen gewusst haben. Ich glaube nicht. Ja, der Wohnung ist drin, der Sofa, aber ist ja eh bequemer als ein Stuhl. War ein anderer Fun Fact. Ja, ich würde mich schon mal dafür bedanken, unter anderem beim Wilo oder wieder als, sag ich mal, als Gastgeber dabei war und mit dem Kanal zur Verfügung gestellt hat, auch am GK Kaufmann, der sich heute zur Verfügung gestellt hat, und auch am Lea so, der die Zeit noch heute hat dürfen, cool mitröteln. Coole Antworten gegeben. Danke auch. Danke Für fürs Moderieren. die Einladung. Ja, merci für die Einladung. Bis zum nächsten Mal. Oh. Ja. Ich hoffe, die wollen mich jetzt noch. Ja, sicher. Zuerst regeln wir das auch. Du kommst jetzt auf Bord, G. Ist gut. Gut, machen wir. Schick grad Nummer überall, dann fick ich dich, Alter. FaceTime, komm da. Gut. Also, Machen wenn es keinen Strike gibt, bist du auf jeden Fall wieder eingeladen. wir. Scheiße. Ja, super. Dann Was will ich keiner euch gibt, bedanken. machen wir Ich freue einen. mich schon auf nächste Woche. Wenn ihr wieder der Wilo tut, also, ihr tut kommentieren, freue mich schon auf die nächste Frage. Nächste Woche. Nicht auf Liken, teilen, folgen. Und dann wünsche ich alle noch. Abonnieren, masturbieren. Ja. Bei Allen allen vorbei. Alle könnt gerne noch Like da lassen, könnt gerne beim GK Kaufmann oder beim Lehrer vorbeischauen oder auch bei mir, Bottas. Das wir damit gesagt haben. Es ist Also vielen Dank für die Zuschauer, die da sind. An Gamewalker, merci vielmals. Was auch dabei war, auch was gewusst ist, auch Bommerli ist dabei gewesen, ja, ganz fleissig und auch, an ich mal noch sehe, ist auch mal noch Kate dabei gewesen. Und unten in der Beschreibung sind alle noch verlinkt, so nebenbei. Ich glaube, sie Genau. Und auch noch der Herr Jonathan Müller, auch noch was. Gell? Bigsteuer da mal Antwort geben. Wem? Der Jonathan Müller. Aber Big super, dann vielen Dank fürs Vorbeischauen und dann bis zum nächsten Mal. Ich habe noch eine schöne restliche Woche. Macht's gut! Ciao miteinander. Tschüss! Ja. Ah.